Dass es immer schlimmer wird, alles kann man für möglich halten, wenn die Bosheit regiert. Ach was, wenn die Dummheit regiert. Aber wann wird es besser werden? Wer so fragt, hat noch nichts gesagt. Aber überall ist es besser geworden. Überall, wo man ernster gefragt, wo man schärfer gefragt. Überall da, wo man ernster, schärfer und nachdrücklicher hat gefragt. Da sagten die Leute, das schlechte Wetter zieht vorüber. Und setzten sich im Regen nieder. Da sagte ich, lasst uns weiter wandern. Doch setzte mich nieder zu den anderen. Jetzt sitzen wir hier. Im Regen. Im Regen. Im endlosen Regen. Im Regen. Im Regen. Im Regen. Im Regen. Im Regen. Im Regen.